Vayu, komm her, du gern gesehener, diese Soma-Säfte sind fertig, trink davon, erhöre den Ruf. Vayu, mit Lobgedichten singen die Sänger dir zu, bei ausgepresstem Soma, der Zeiten kundig. Vayu, deine Lippe kommt würzend zum Opferspender, sich breitmachend, um Soma zu trinken. Vayu, hier sind die gepressten Tränke, kommet mit Freuden, denn die Soma-Säfte verlangen nach euch. Vayu und Indra, ihr versteht euch auf die ausgepressten Tränke, ihr Gewinnreichen, kommet also eilig heran. Vayu und Indra, kommet zum Treffort des Soma-Pressenden, alsbald, so recht nach Wunsch, ihr Herren. Ich rufe den Mitra von lauterer Wirkenskraft und Varuna, den Herrenstolzen, die beide das gesalbte Gedicht gelingen lassen. Durch die Wahrheit habt ihr, Mitra und Varuna, ihr Wahrheitsmehrer, Wahrheitspfleger, hohe Einsicht erlangt. Die beiden Seher, Mitra und Varuna, von starker Art, mit weitem Wohnsitz, verleihen uns geschickte Wirkenskraft.